ist heute ein pickepackevoller Tag im Bundestag, denn es ist die erste Sitzung des ja frisch gewählten Plenums. Das heißt, alle neuen Abgeordneten kommen dann auch heute zusammen. Und im Vorfeld schon ist man jetzt gerade auch noch mit den Fraktionssitzungen beschäftigt. Und hier sehen wir ihn auch, Bundeskanzler Olaf Scholz. In den letzten Tagen hat man ihn wenig gesehen, denn im Grunde genommen kriegt er ja heute auch noch vom Bundespräsident Frank-Walter Steinmeier seine Entlassungsurkunde. Aber natürlich ist er bei der Fraktionssitzung da jetzt auch mit dabei, sitzt auch zwischen den beiden SPD-Co-Chefs Saskia Esken und Lars Klingbeil. Es ist also ein großer Tag des Wandels und über dem schwebt auch mal wieder eine Brandmauerdiskussion. Denn auch die AfD ist nicht ganz zufrieden am heutigen Tage. Einerseits kritisiert man, dass überhaupt Gregor Gysi von der Linkspartei als Alterspräsident nun heute dieses Plenum eröffnen darf. Denn der eigentlich älteste Abgeordnete im Deutschen Bundestag ist Alexander Gauland, damit auch jemand von der AfD. Und man wird heute auch einen neuen Versuch starten, einen Bundestagsvizepräsidenten aus den eigenen Reihen zu stellen. Seit 2017 ist man damit eben immer gescheitert. Und das will ich jetzt besprechen. Dorothea Schopelius wird also auch diese Sitzung heute für uns begleiten und beobachten. Dorothea, also wie kontrovers wird das denn diskutiert im Hohen Haus? Nun, es ist zumindest ein großes Thema am heutigen Tage, denn ein neuer Bundestag heißt auch neue Sitzverteilung. Und der AfD ist es gelungen, 152 Abgeordnete in den Bundestag zu wählen. Und demokratisch gewählt heißt dann auch, die Verantwortung im Bundestag übernehmen zu müssen oder zu können. Dementsprechend wird heftig diskutiert, inwiefern man dann mit dieser Thematik jetzt umgehen sollte. Und ich würde da gerne einfach mal an der Quelle direkt nachfragen, und zwar bei Gerold Otten. Und Gerold Otten ist von der AfD und ist ja vorgeschlagen bzw. aufgestellt von der AfD als Bundestagsvizepräsident. Sie sind seit 2017 hier im Deutschen Bundestag. Also sind Sie ja die Person, die man fragen sollte, was Sie von diesem Umgang halten, dass die Wahrscheinlichkeit ja doch sehr hoch ist, dass auch heute Sie nicht die Wahl gewinnen werden als Bundestagsvizepräsident. Ja, der Umgang ist natürlich undemokratisch, das muss man ganz klar sagen. Wir sind in der dritten Legislaturperiode mittlerweile, wir haben 20,8%, wir vertreten 10 Millionen Wähler hier im Bundestag und die müssen auch repräsentiert werden im Bundestagspräsidium. Ich hoffe hier natürlich auf die Einsicht jetzt der Kollegen. Jeder Kollege ist unabhängig, jeder Abgeordnete kann frei entscheiden. Wir entscheiden ja nicht hier über Grundsatzfragen, über Leben und Tod, sondern nicht über Abtreibung oder über Sterbehilfe, sondern wir entscheiden darüber, ob jemand im Präsidium des Bundestags sitzt, an den Leitungen teilnimmt und die entsprechend den parlamentarischen Ablauf gestaltet. Es gibt ja allgemein relativ viele Debatten gerade im Umgang. Es geht zum Beispiel auch um den Fraktionssaal der SPD, den die AfD aufgrund der Anzahl der Abgeordneten eigentlich übernehmen sollte, oder auch um Vorsitze in Gremien, Ausschüssen. Da kommt eben dann oft die Thematik von Matthias Helfferich und Maximilian Krah auf, zwei Abgeordnete der AfD, die sich eher im Extremspektrum aufhalten, von der eigenen Partei als solche auch öfter schon eingestuft wurden. Wie ordnen Sie das ein, wie man mit diesen dann umgehen sollte hier im Bundestag? Ach, das sind immer wieder Namen, die dann kommen. Es wird immer wieder nach irgendwelchen Gründen gesucht, warum man die AfD oder einen Kandidaten der AfD nicht wählen sollte. Wir sollten uns hier an die demokratischen Geflogenheiten halten. Die Geschäftsordnung des Bundestags sagt, dass wir einen Abgeordneten als Vizepräsidenten benennen können. Und von daher sollten die anderen Parteien jetzt mal so weit sein, sie auch demokratische Spielregeln befolgen. Und letztendlich glaube ich, dass ich als Person auch nachgewiesen habe in 2 Legislaturperioden, dass ich ein Kandidat bin, der auch eine entsprechende Sitzung leiten kann, der im Präsidium konstruktiv mitarbeitet. Also von daher sehe ich da keinen Grund, mich heute nicht zu wählen. Wenn man sich Ihren Lebenslauf anguckt, dann hat natürlich auch vor 2017 da viel stattgefunden, und zwar bei der Bundeswehr. Und Sie sind aufgefallen in Ihrer politischen Karriere durch NATO-freundliche, europäische, freundliche, westfreundliche Aussagen. Damit sind Sie nicht ganz alleine, aber relativ alleine in den Reihen der AfD. Wie kommen Sie denn da zurecht? Ich glaube nicht, dass ich relativ alleine bin. Also ich begleite auch unser Parteigremium, das sich mit Grundsatzfragen beschäftigt, was mit Außen- und Sicherheitspolitik angeht. Also von daher ist da schon durchaus eine breite Meinung, die in diese Richtung geht. Wir wollen eine neue Sicherheitsarchitektur in Europa. Wir werden sehen, dass durch Trump und durch andere Entwicklungen in der Welt sich die komplette Statik der Sicherheitspolitik in Europa verschoben hat. Und von daher sehe ich die europäische Lösung, aber ich sehe sie nicht als EU-Lösung. Deshalb europafreundlich heißt für mich Europa, dazu gehört Großbritannien, dazu gehören Länder wie Norwegen, Länder, die nicht in der EU sind. Dazu gehört aber auch Russland. Und wir müssen hier sehen, dass wir auf dem europäischen Kontinent als Staaten wieder zusammenfinden und nicht neue Mauern errichten, keinen neuen eisernen Vorhang in Europa bekommen.
Blicken wir noch einmal zurück auf den heutigen Tage, also auf den neuen Bundestag, der zusammenkommt. Wenn Sie nicht gewählt werden als Bundestagsvizepräsident, dann ist das ein erneuter Schlag für die AfD in der Hinsicht. Sie haben es gerade beschrieben, aus Ihrer Sicht als antidemokratisch. Welche Schlüsse würden Sie daraus ziehen? Wie würde die AfD handeln? Wir werden so weiter konstruktiv mitarbeiten, wie wir bisher auch gemacht haben. Wir werden ja schon seit 2 Jahren hier diskriminiert in der Form, dass wir keine Präsidenten bekommen, in der letzten Legislatur keine Vorsitzenden der Ausschüsse bekommen haben. Von daher machen wir weiter wie bisher. Wir sind immer konstruktiv gewesen. Wir haben auch zu Anträgen von anderen Parteien unsere Zustimmung gegeben, wenn wir sie inhaltlich für richtig halten. Das werden wir auch weitermachen. Wir haben nie Blockadepolitik gemacht, wie sie zum Beispiel von der Linkspartei gemacht wird, sondern wir sind hier angetreten, demokratisch mitzuarbeiten, und das wollen wir auch weiter im Präsidium. Vielen Dank für dieses Gespräch, Herr Orten. Ich bedanke mich.